Wenn wir nicht kämpfen, bringen sie uns um. Wir sind hier in einem Tal umgeben von einem Bergkamm. Im Norden ist ein Fluss, im Osten ist Krieg. Ihr ermordet uns im Schlaf, ihr täuscht Neutralität vor und stecht uns. Das Messer in den Rücken. Wir müssen weg. Oh, schnell! Ich will, dass die Dämonen verschwinden und ich kämpfe, aber was du getan hast, war so dumm. Sie sind da drüben! Wir werden mit Nachdruck hinter dem Feind her sein. Jetzt müssen wir zurück und dem Volk sagen, dass wir uns im Krieg befinden. Sollte ich also gestatten, dass einer von eurer Sorte einen weiteren Weißen tötet, könnte ich meinem Schöpfer am jüngsten Tag nicht vor Augen treten. Hast du keine Angst um sie? Hier im Wald, so ganz allein. Nein, du solltest welche haben. Ihr hätt niemals hierher kommen dürfen. Das ist unser Zuhause. Und euer Zuhause wird verbrannt. Ihr werdet uns nicht aufhalten! Der Teufel haust in diesem Wald! Colonel! Das hier ist Mohawk-Land. Wir sind in Ihrem Haus. Das hier ist es... Bis zum nächsten Mal.